Heute ist Sonntag, der 9. Februar. Und alles schnarcht noch. Alle schlafen noch. Ist noch zu früh. Aber einfach herrlich. Die totale Ruhe. Nicht mal ein einziger Piepmatz. Ja. -6 hat das Fensterthermometer angezeigt und -8 das Fahrradthermometer. Also ist wieder ein bisschen kühler geworden. Aber Papa Sonne ist da. Versteckt mich zwar ein bisschen, ich schütze mich hier. Die Kiefer schützt mich, sonst würde mich die Sonne blenden. Papa Sonne, ja. Ja. Schön. Einfach herrlich. Wow. Also wenn man jetzt hier eine Weile steht, dann kann man wieder sein Pochern vom Puls hören. Hm. Ganz weit weg fliegt ein Flugzeug. Ein kleines Sportflugzeug. Die kleinen Flugzeuge machen ja den meisten Krach. Das ist wie mit den Autos. Genau, die kleinen Autos machen den meisten Krach. So ist es wahrscheinlich bei allen. Genau, Flugzeuge, Hubschrauber, umso kleiner, umso lauter.